Der große Karnevalsumzug am 19. Februar steht vor der Tür. Aber auch in den vergangenen Wochen haben die Karnevalisten schon närrisch gefeiert. So zum Beispiel die Karnevalsgesellschaft von Gelb-Rot. Unter dem Motto, dem nahe gehört die Welt, hatte man seit dem 28. Januar immer wieder sonnabends in den Junkerssaal des Veranstaltungszentrums Golfpark geladen, um gemeinsam ausgelassen zu feiern. So sorgte das Tanzensemble der Prinzengarde für ordentlich Stimmung im Saal und stimmte sogleich richtig auf den Einmarsch des Prinzenpaares Prinz Matthias II. Und Prinzessin Andrea II. Ein. Schon seit 1954 existiert die Karnevalsgesellschaft nun schon. Somit sind die Mitglieder die ältesten Dessauer Sonnenköpfe überhaupt. Und so wartete auch ein buntes Unterhaltungsprogramm auf die Narren. Hast du was im Hals? Ja, deine Hand. Du? Ja. Du? Warum hat denn der Mann da unten so wenig Haare? So wenig Haare? Gut, der hat viel gedacht in seinem Leben. Viel gedacht. Warum schaust du mich jetzt an? Warum hast du denn noch so viele? Und auch die Kleinsten konnten ihre Tanzkunst unter Beweis stellen. Aber auch im NH-Hotel wurde ausgelassen gefeiert. Das Prinzenpaar des Mitteldeutschen Karnevalclubs Dessau eröffnete am Samstag feierlich eine weitere Galasitzung der 38. Session. Ganz nach dem Motto Sommersonne Urlaubsstrand der MCC außer Rand und Band kamen schon viele Gäste im Kostüm zur Veranstaltung und ließen sich von den Mädels der Jugendtanzgruppe gut unterhalten. Und die Flippers Coverband heizte den Karnevalisten ordentlich ein. Neben einer kulinarischen Verköstigung wartete zwischendurch immer wieder ein kleiner Sketch auf die Karnevalisten und sorgte für ordentlich Anspannung der Lachmuskeln. Roter Pullover, 65 Euro. Babyblauer Rock, 89 Euro. BH, 73 Euro. Kunstfeldtanga Leo, 7 Euro. Und auch hier konnten die kleinsten Karnevalisten zeigen, was in ihnen steckt. Nun fehlt nur noch der große Karnevalsumzug am Sonntag, dem 19. Februar, welcher um 11.11 Uhr an der Kliwitzer Straße beginnt und die Herzen aller Nachen und Feierfreudigen höher schlagen lässt.